Elisabeth, mach auf mein Engel, ich dein Mann, seh mich nach dir, lass mich nicht warten. Hinter mir liegt ein Tag von Problemen, Trang aus, wie kommt mir offen zu drohen? Gandalf, wie kein Ende, wie es da von Kopfkrieg und Revolution. Eine Selbstmordwelle, neue Schiffbusselle, hilft mir einzuschlafen, so wie ein Schiff beim Sechternhafen von deiner Zwerflichkeit bewacht. Und ohne Wunsch für eine Nacht, nun öffne mir, lass mich nicht warten, sei die Frau, die mich versteht. Elisabeth, warum gehst du nicht zu deiner Mutter, sie war dir auch sonst immer lieber. Engel, verscholl mich, was hab ich getan? Du lässt zu, dass du wirklich will wirst. Rudolf, gequält? Ich hab alles erfahren, deine Mutter gab ihm ihre Wollte erstögen. Sie lässt ihn mir nicht zum Kaiser erziehen, er ist doch zu weit, ihr wollt ihn zerstören. Doch ich werd mir das nicht länger ansehen, als wieder sie, oder ich? Ich habe an Börmchen und Schimmatung aufgesetzt. Wenn du mich nicht verlieren willst, erfüllen es. Ich möchte selbst mit der Zwingung meine Kinder bestimmen. Und von nun an will ich entscheiden, was ich tun lassen. Lies mal schreiben und entscheide dich, für deine Mutter oder mich. Und jetzt lass mich allein. Elisabeth, sei nicht verzweifelt, fühl dich aus in meinem Arm. Ich will dich schütteln, flieh und du wirst reinein. Und alles Kämpfen wird vorbei sein. Ich fühl dich fort, ist Raum und Zeit und deine beste Wirklichkeit. Elisabeth, Elisabeth, ich liebe dich. Nein, ich möchte leben, ich bin so jung, um aufzugeben. Ich weiß, ich kann mich selbst befragen. Jetzt lass ich meine Schönheit an.